Hola, schön euch in diesem Video dabei zu haben. Wir sind vor dem Schnee, Regen und Hagel in Österreich geflüchtet und sind ein Stück weiter in den Norden gefahren, nach Tschechien, konkret in das Städtchen Český Krumlov. Ich würde sagen, mit der Wetterplanung geht es bisher auf und einem schönen Tag in der Stadt steht nichts im Weg. Some time at your own pace, you need to find your way. Schon lustig, diese eine Figur, die neben der Mühle sitzt, die erinnert mich an den Hastrmann. Das ist so eine Figur, die immer in diesen Teichen lebt und Menschen mit ins Wasser zieht, die nicht aufpassen. Und es sind immer so diese typisch tschechischen Märchen, die immer so düster sind und meistens geht auch irgendwer drauf in der Geschichte. Ich glaube, Roberto musste sich da erstmal dran gewöhnen, als ich die ersten Geschichten so erzählt habe. Aber ja, man nimmt es halt mit Humor und es ist auch sehr lehrreich. Ich glaube, die Arme von diesem Typen sind ein bisschen zu lange geraten. Was meinst du? Da hat wohl jemand zu fest dran gezogen. Ja. Schon witzig hier diese Kanufahrer zu sehen. Ich war vor 7, 8 Jahren schon mal hier in Český Krumlov mit meinen ehemaligen Arbeitskollegen und wir haben da auch so eine Kanutour gemacht. Sind da ganz weit rausgefahren, sind ins Kanu reingestiegen und man endet hier quasi in der Stadt. Und das Schöne ist, man hält immer irgendwo wieder an, man trinkt was, man isst was, man fährt weiter, man springt ins Wasser. Also richtig schön und allgemein habe ich so das Gefühl, dass die Tschechen so eine richtige Kanunaktion sind. Wir waren ja auch schon mal zusammen zu zweit, aber mit Baxi war der auch schon dabei, oder? Ja, der war auch dabei. Ja, sollten wir vielleicht auch mal wieder machen, nicht? Unbedingt. Aber vielleicht, wenn es wärmer ist. Ja, zur Zeit ist es nicht gerade das beste Wetter, um ins Wasser reinzuspringen auch. Ja. Aber schön. Like a crab that's molten from a shell, I crawl out uncomfortably. Like a daughter who only wishes well, I've got your card in front of me. I'm the same girl, but I never fit back into my old skin. So we're back to the same old holiday, but it's gonna feel different. I've loved around you. Can you love something new? It's a hard Ich bin ein Nashorn. Und wie macht das Nashorn? Keine Ahnung. Nee, das ist ein Esel. Es ist fast egal, wo man sich im Stadtkern von Krumlov befindet. Fast von überall aus sieht man immer die Burg mit dem Schloss und vor allem mit dem Schlossturm, der ja schon auffällig ist. Also seine Form ist schon eher atypisch und die Malereien ist schon speziell und er thront wirklich so quasi über die Stadt. Das prägt das Stadtbild auf jeden Fall sehr. Dass Krumlov heute so eine schöne Stadt anzuschauen ist, ist eigentlich auch ein bisschen eine Ironie der Geschichte. Denn nach dem Zweiten Weltkrieg und nachdem auch die deutschsprachige Bevölkerung von hier vertrieben wurde, war Krumlov eine Zeit lang quasi wie eine Geisterstadt. Und sie ist auch ein Stück weit verfallen und wurde nicht gepflegt. Aber nach der Wende
hat sich das Blatt eben gewendet. Hier wurde investiert und renoviert, sodass die Stadt heute so schön aussieht, wie sie aussieht und eben auch entsprechend viele Touristen anlockt. Also es ist wirklich einfach eine schöne Stadt, um hier durchzuschlendern und ein bisschen ja, diese Atmosphäre aufzusaugen. Als ich vom Bärengraben hier gelesen habe, dachte ich ehrlich gesagt, das wäre eine veraltete Information. Es kann doch nicht sein, dass hier immer noch Bären sind. Aber tatsächlich, im Bärengraben gibt es hier Braunbären. Das ist eine 400 Jahre lange Tradition, die hier aufrechterhalten wird. Ursprünglich gedacht als Abschreckung vor Feinden und Eindringlingen. Ja, aber man sieht schon, das Gehege ist ja nicht wahnsinnig groß. Und immerhin haben sie Spielzeug und man merkt, die Bären, die beschäftigen sich auch damit, weil wahrscheinlich gibt es hier nicht so viel zu tun. Aber ich bin auch überrascht, wie groß und so massiv die sind. Und wir sind bis nach Kanada und Alaska gefahren, um Bären zu sehen. Klar, es ist nicht das Gleiche. Die Tiere in freier Wildbahn zu sehen, ist viel interessanter und viel schöner. Aber trotzdem, also als ich das letzte Mal hier war, hatte ich keine Bären gesehen. Ich wusste das auch gar nicht. Ja, ich war auch schon ein paar Mal hier und habe es nie gesehen. Naja, man lernt immer wieder was Neues. So ist es. Das ist so schräg, wenn man von weitem diese Fassaden alle sieht, denkt man sich so, wow, das ist ja voll, das sind so bearbeitete Steine, aber stattdessen ist das eigentlich alles Fake, obwohl Fake ist auch vielleicht nicht das richtige Wort. Das wurde ja schon in der Renaissance so gemacht, das war einfach total, sagen wir, in oder modisch oder anerkannt, dass man mit dieser Sgraffito, dieser Kratzputzkunst Fassaden verziert hat und diese Illusion von diesen 3D-Steinen erschaffen hat. Aber irgendwie, wenn man sich so umsieht, das sind wirklich ganze Gemäuer so gemacht, wo man sich denkt so, hey, die waren einfach zu faul, um die Steine richtig zu bearbeiten. Český Krumlov ist, glaube ich, ein gutes Beispiel dafür, wie viele Orte auch unterschätzt werden. Also gerade Tschechien gilt ja nicht so als klassisches Reiseziel im Urlaub, aber ja, man sieht, auch hier gibt es richtig schöne Orte und ja, wir sind froh, dass wir euch das zeigen konnten. Und wir haben auch übrigens ein Video mal zu Prag gemacht von ein bisschen, ja, nicht so den ganz klassischen Ecken der Stadt. Also falls ihr da auch mal reinschauen wollt, dann sehr gerne. Auf jeden Fall, wir finden Reisen und Entdecken in Tschechien richtig cool und wir finden, es wird auf jeden Fall unterschätzt. Auch damals, als ich ausgewandert bin nach Tschechien, von der Schweiz nach Tschechien, haben sich viele Leute gefragt, wieso ich das mache, ob ich nicht ganz dicht bin, von der schönen, sicheren, reichen Schweiz nach Tschechien zu reisen, also auszuwandern. Und ich muss sagen, das war die beste Entscheidung, denn ohne diese Entscheidung hätten wir wahrscheinlich nie die Panamerikaner bereist und wären nicht hier, wo wir heute sind. Also Das stimmt. ab und zu muss man gewisse Risiken in Kauf nehmen und meistens lohnt es sich auch. Wir sind ja immer noch überrascht, wie viele Camper wir eigentlich auch jetzt schon unterwegs sind. Ich meine, wir haben Mai. Wir dachten, wir sind eindeutig außerhalb der Hauptsaison unterwegs. Und dennoch hier dieser Stellplatz, also es ist ja ein Wohnmobilstellplatz, einfach direkt an der Stadt. Der ist ja komplett voll mit Campern. Ist auch gut gelegen. Ist auch sehr gut gelegen, genau. Also
man ist ja hier 500 Meter von der Stadt. Kostet dafür 25 €. Also ich finde es schon echt viel für einen Schotterparkplatz, aber er ist immerhin einigermaßen grün und es gibt hier sogar Toiletten. Obwohl, bräuchten wir ja auch nicht. Wir haben ja auch alles eigentlich, was wir brauchen. Und da denken wir uns oft so, auch bei Campingplätzen, das ist schon alles echt teuer geworden. Also ich kann mich nicht erinnern, dass das früher auch schon so teuer war. Und gerade besonders, wenn man sagt, okay, man hat alles dabei und braucht jetzt nicht täglich eine Dusche oder Strom oder Toilette, dann ja, ist es teuer und freistehen ist auch nicht mehr so einfach, wie es früher war. Das ist uns auch aufgefallen. Wir sind jetzt... Vieles verboten auch, oder? Ja, wir sind ja durch Deutschland, Österreich und jetzt Tschechien gekommen, haben auch ein paar Plätze angesteuert, die wir schon von früher kannten. Und da waren teilweise neue Verbote platziert. Was man ja auch ein Stück weit nachvollziehen kann, ist ja schon klar. Aber trotzdem, es ist halt nicht mehr so einfach, so diese schönen Plätze in der Natur zu finden. Schon irgendwie schade. Das macht für uns ja das Campen so mit dem Camper auch ein bisschen aus. Aber wir wollen es trotzdem nochmal versuchen. Wir wollen heute nochmal einen schönen Platz in der Natur finden. Kann sein, dass wir 1, 2 Plätze anfahren müssen, aber ich bin schon zuversichtlich, dass wir hier was finden. Okay, das war jetzt nicht ganz geplanter Stopp. Irgendetwas hat hier hinten geklappert und dann bin ich ausgestiegen und habe geschaut und die Schraube lässt sich einfach von Hand drehen. Vom Stoßdämpfer. Vom Stoßdämpfer? Ja. Keine Ahnung wieso. Naja, schauen wir die an. Ja, hallo Baxi. Ja, ein kurzer Stopp. Und das mal haben wir unser Werkzeug mit dabei. Ja, Baxi. Das ist 17 Euro. Vielleicht sollten wir auch den unteren anschauen. Das ist gut. Vielleicht die andere Seite noch prüfen? Ja, kann ich. Nee, das ist fest. Hä? Naja. Lieber Haben wir das. was gemacht? Oder? Nee, keine Ahnung, was es war. Aber lieber das als was Größeres. Ja. Okay, weiter geht's. Weiter geht's. Solange man sich immer selber helfen kann, ist Ja. okay. Vamos. So, diesmal gibt es einen geplanten Zwischenstopp. Wir dachten uns, wir teilen uns die Fahrt für heute ein bisschen auf und machen hier einen kleinen Halt. Immer noch in Südböhmen, aber hier gibt es eine Region mit ganz vielen Seen und hier an einem See halten wir, essen was Kleines, vertreten uns nochmal die Füße in der Natur. Ich glaube, Baxi wird auch glücklich sein, gell? Du weißt das auch zu schätzen. Na komm. Und frei.
Man darf es ja fast nicht zu laut sagen, aber ich finde es gerade richtig schön, nach diesem lauten Tag in der Stadt mit dem Fahren, der Synchro ist ja nicht der allerleiseste, hier diese Stille. Man hört nur das Rauschen der Blätter im Wind, Vogelzwitschern, ab und zu das Plätschern, weil ein Fisch gesprungen ist. Und das ist es. Es ist gerade so Friede pur. Dobrý den. Jeden smažák, prosím, s hranolkama. A chcete k němu tatarku? Prosím, ale vedle, kdyby to šlo, nebo jako... Was haben wir denn hier für Gesundes gegessen? Richtig gesundes. Wir nennen es Smažák. Smažený Sir ist es richtig und das ist eigentlich gebackener Käse. Also das hier ist in der Regel Edamer Käse, einfach paniert und gebraten und mit Pommes und klassisch mit Sauce Tartar. Tartarsoße. Ja. Kenn ich aus der Kindheit und Roberta hat es auch zu schätzen gelernt. Ja. Und das ist einfach so das perfekte Snackessen, wo man sich einfach reinlegen kann. Boah. Hi. Frisch? Manchmal muss es einfach nur das Sauhundessen sein, um glücklich zu werden. Man kann eben nicht nur gesund essen. Nein. Geht nicht. Nein. Wir suchen uns jetzt aber ein Plätzchen, wo wir übernachten und dann sehen wir uns gleich da. Close to violet on a Sunday. Nearly made it into bloom. But I know, oh, the ordinary. Monday Wir sind gestern Abend noch an diesem schönen Plätzchen hier angekommen. Wir sind zwar gar nicht mehr so weit weg von Prag, aber trotzdem haben wir nochmal diesen schönen Naturplatz hier entdeckt. Und das ist einfach eine Wohltat mit den Vögeln. Wir sind am Wasser und Baxi kann ja auch einfach frei rumlaufen und rumstreunern. Das macht er ja so gerne. Und hier kann ja auch nichts passieren. Von dem her ist das perfekt. Ich mache jetzt auch gleich schon die erste Runde mit ihm. Das mache ja meistens ich. Und Roberta ist in der Zwischenzeit am Bus und räumt auf, bereitet schon mal alles für einen Kaffee vor. Wenn ich gutes Timing habe, komme ich dann zurück und der Kaffee ist schon fertig. Manchmal bin ich ein bisschen zu schnell oder Roberta zu langsam, eins von beidem. Aber ich finde es auch immer schön, so in diesen aktiven Tag zu starten. Ich finde das auch immer so toll, wenn wir Baxi dabei haben, weil ohne ihn würde ich das ja nicht machen. Und ja, finde ich immer einen guten Start in den Tag. long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back too soon is how you know. Did the moment even make it past the room?
Maxi, na komm. Schön süß. Sind die lebt aneinander? Solche Momente hatten wir in den letzten 2 Wochen einfach viel zu wenig. Aber auch was für ein Kontrast. Vor ein paar Tagen waren wir noch voll im Regen und im Schnee und jetzt stehen wir hier im T-Shirt und genießen das schöne Wetter. Also ja, als Abschluss dieser kleinen Tour durch Österreich, Deutschland und Tschechien tut das richtig gut. Es ist ja schon so, dass das Leben im Bus vor allem dann Spaß macht, wenn man eben vor dem Bus lebt. Also wenn das Wetter schön ist, man draußen sein kann. Und wir haben ja genau deswegen auch diesen Außentisch gebaut, damit wir draußen Kaffee machen können, kochen können. Und also gut, damit wir draußen sein können, aber auch, weil wir halt drinnen noch keinen fixen Ausbau haben. Wir haben ja noch gar nichts gemacht drin. Aber auf der anderen Seite haben wir ja diesen richtig coolen Multivan-Originalausbau. Den feiern wir ja auch total. Teil der Multivan-Ausstattung ist die lange Sitzbank, die quer über die ganze Breite geht und der Einzelsitz, der umgedreht ist. Und dieser praktische Tisch. Ich muss ehrlich sagen, als wir den das erste Mal gesehen haben, dachten wir so, ja, den werden wir nie nutzen. Aber jetzt tagsüber haben wir den fast immer draußen. Da können wir arbeiten, essen, kochen, wenn wir halt eben nicht draußen kochen können. Ja, und apropos Kochen, unsere Küche oder all die Utensilien und auch Essen befindet sich unter dem Tisch in unseren Euroboxen. Nicht so elegant, aber effektiv. Dazu gehört natürlich auch der Kühlschrank bzw. die Kühlbox, ist leider keine Kompressorkühlbox und darum sind wir super unzufrieden, müssen dauernd die Temperatur regulieren, also da müssen wir uns auf jeden Fall längerfristig was Besseres ausdenken, gehen auf jeden Fall wieder auf Kompressorkühlbox und den Strom dafür holen wir von unserer Jackery Power Station, da haben wir auch ein Solarpanel, das wir meistens aufs Dach tun und das lassen wir dann auch einfach drauf, wenn wir rausgehen oder vom Bus weggehen. Solange es natürlich nicht regnet. Wenn es regnet, dann stecken wir die Box halt ein und holen so unseren Strom. Und dann haben wir natürlich auch noch ein Badezimmer. Muss ja in jedem Bus oder Van sein. Und da haben wir eine Trockentrenntoilette von Boxio, die ja eigentlich sehr praktisch ist. Also ich habe das Gefühl, wir haben hier sogar ein bisschen mehr Komfort, als wir im Van hatten. Von dem her, da sind wir sehr, sehr zufrieden damit. Und hier hinten, hinter dem Einzelsitz, haben wir noch unsere 2 Kilo Gasflasche. Wir haben nämlich auch einen zweiflammigen mobilen Kocher mit und der funktioniert eben mit der Flasche, aber nur draußen. Und ja, bei so viel Regen haben wir halt eher drinnen mit dem Kartuschenkocher gekocht. Also die ist noch unbenutzt. Und dahinter haben wir eine kleine Box mit Sachen von Baxi, das ist quasi so sein Reich, plus noch unser Badezimmer mit ja, Zahnbürsten, Bürste, solche Sachen halt. Viel braucht man ja eigentlich nicht. Und hier ist dann auch noch der Vorhang, den wir hier einmal rüberziehen können, solange wir auch keine Drehsitze haben. Und dann isoliert das ein bisschen für die Nacht oder wenn wir ein bisschen Sichtschutz haben wollen. Für unser Frischwasser haben wir ganz einfach diesen 15 Liter Wasserkanister mit. Wir kommen erstaunlich lange durch. Man braucht hier so wirklich nicht so viel Wasser und in Europa hat man sehr viele Trinkwasserquellen. Wir filtern aber, wenn möglich, immer unser Wasser. Also dazu nutzen wir Alpfilter, das ja schon seit ein paar Jahren, da sind wir maximal zufrieden. Und der ultimative Tipp, um Wasser zu sparen, ist dieses Ding hier. Ein Spritz, ich weiß nicht, wie es heißt, aber man kann damit so Wasser rausspritzen. Und damit machen wir unseren Abwasch. Und ich würde sagen, wir brauchen nicht mal die ganze Flasche, um den ganzen Abwasch zu machen. Also wirklich sehr wichtiger, sehr wertvoller Tipp, würde ich sagen. Und was auch noch super praktisch ist, wir haben ganz viele so magnetische Haken, die wir überall im Bus verteilt haben. Der Vorteil, wenn man den Bus nicht isoliert hat, ist, dass die Magnete auch überall, fast überall gut haften. Und da hängen wir halt alles Mögliche dran. Wir haben unsere Lichterkette dran, wir haben unsere Tücher, Seife, den Schlüssel. Eigentlich alles hängen wir da dran, ist super praktisch. Und so schnell ist das Bett gemacht und wir haben sogar noch viel mehr Platz als im Sprinter. Und das Gute ist, wir müssen eigentlich nur noch den Topper rüberlegen und dann können wir schon schlafen gehen. Dafür haben wir noch eine ganz einfache Bettkonstruktion gebaut, damit wir schön flach liegen können. Und zusätzlich nutzen wir den Platz unter dem Bett, um ja, Tische reinzutun, aber auch haben wir Schubladen gebaut, wo wir ja, unsere Filter reintun, Wanderstöcke, aber auch Werkzeug. Ihr wisst es, wenn man mit dem T3 unterwegs ist, braucht es auch ein paar Sachen.
wie ihr seht, wir haben noch unsere schöne ecuadorianische Decke mit dabei. Auch die bunte, die ihr auch so schön gefunden habt. Zusätzlich haben wir uns noch für vorne diese Fenstergitter gekauft. Die sind super praktisch, denn ja, wenn mal der Van komplett zu ist, kommt trotzdem noch ein bisschen Frischluft rein und dahinter ist noch ein kleines Gitter, um die Moskitos abzuhalten, reinzufliegen, denn sonst haben wir gar keine Moskitonetze. Eine weitere Sache, die wir noch gekauft haben, um die Wärme oder die Kälte im Bus drinnen oder draußen zu lassen, sind diese Isomatten. Die sind von Project Camper. Wir sind super zufrieden damit, passen perfekt, sind ein bisschen teuer, aber jeden einzelnen Cent wert. Eine Sache, die uns aber mit diesem Ausbau so richtig nervt, ist unsere Klimaanlage. Die ist da drin, wir schlagen uns täglich den Kopf da dran. Die muss weg, denn wie wir schon mal gesagt haben, wollen wir uns unbedingt ein Klappdach montieren und da kann sie nicht bleiben. Also falls irgendjemand von euch Interesse an der Klimaanlage hätte, schreibt uns gerne in die Kommentare. Die muss einfach weg. Das ist wirklich nicht das allerkomfortabelste Setup, ist schon so. Aber wenn ich denke, anfangs dachten wir ja gar nicht, dass wir so unterwegs sein würden. Und jetzt waren wir letztes Jahr, dieses Jahr wieder unterwegs. Also es macht trotzdem Spaß. Auf jeden Fall. Und wieder mal in Europa unterwegs zu sein, hat auch richtig Spaß gemacht. Auf jeden Fall. Und Ja. es braucht halt eben doch nicht so Genau. viel. Jetzt lassen wir ausklingen. Genießt und dann- noch die Wärme Ja, und dann geht es für uns auch schon nach Hause. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Abonniert gerne den Kanal, liked das Video, hypt das Video, schreibt fleißig Kommentare und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. hasta luego. Hasta luego!